Der erste Minigolfverein Spandau e.V. veranstaltete am Samstag, den 28.06.2014, auf seinem Platz in der Freizeitsportanlage im Südpark ein Charity-Event. Alle Besucherinnen und Besucher waren herzlich eingeladen, dort für einen guten Zweck Minigolf zu spielen. Sämtliche Einnahmen aus dem Kauf der Eintrittskarten, ebenso wie die Einnahmen aus dem Kaffee- und Kuchenverkauf, die Erlöse aus dem Getränke- und Bratwurstverkauf, dem Tombola-Wettbewerb und vielen anderen Attraktionen, gingen ebenfalls direkt an die Stiftung Deutsche Kinderkrebshilfe. Im Rahmenprogramm traten Ravayal, die beste Berliner Schulband 2014, Theater Elektra und Arno Rock ebenfalls für den guten Zweck auf. Dankeschön. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, heute ist ein besonderer Tag wieder mal in Spandau und hier in der Wilhelmstadt, weil heute an diesem Wochenende, und wir haben ja das ein Wochenende, Menschen ehrenamtlich, also ihre Freizeit opfern, um hier etwas Gutes zu tun. Ich freue mich, dass mein erster Minigolfverein hier in Spandau, hier auf der Anlage im Südpark, und die Vorsitzende Frau Hentke und Herr Trautmann gesagt haben, wir opfern mal ein bisschen Zeit mit unserem Verein und haben mal in der Mitgliederschar rumgefragt, seid ihr denn bereit, euch einzubringen und etwas Gutes zu tun? Und die haben spontan gesagt, ja, das machen wir. Und ich hoffe, dass die Menschen nicht nur aus der Wilhelmstadt, aus dem näheren Umkreis, sondern aus ganz Spandau heute hier bei diesem schönen Spandau-Wetter vorbeischauen und dann die ein oder andere Minigolfrunde tätigen, um auch den Sport zu frönen und dabei eine Spende zu hinterlassen, aber auch wenn sie auf dieser Anlage sind und in den Spendentopf etwas reinpacken oder in den nächsten Tagen etwas auf das Spendenkonto dann überweisen, denn jeder Euro, der hier investiert wird, geht direkt an die unterstützenswürdige Vereinigung, um dann etwas für den Kampf gegen den Krebs erneut auf den Weg zu bringen und vielleicht den einen oder anderen sogar von uns irgendwann mal dadurch geholfen zu haben.